schöne Gegend, ja. Nicht nur eine Wandergegend, sondern auch eine Weingegend. Das freut mich besonders. Scheiße, hab ich gerissen. Aber das ist ja wieder das scheiß Handy. Ach so, da ist der kleine Dreck. Gescheißen, es ist 10:16 Uhr. Alter, um 10:30 muss ich Nordic Walking gehen. Ich befinde mich in einem Kurhotel, also mehr oder weniger in einem Reha-Zentrum Kurhotel. Und da musst du halt viel Fitness machen, beziehungsweise halt auch Therapie, bla bla. Und der, leck mich am Arsch, wo ist denn der Plan? Wo steht da? Bin schon ganz nervös. Na ja, wirklich wahr. Um 10:30 Uhr Nordic Walking Gruppe. Bitte mit adäquater Bekleidung. Leck mich am Arsch. Jetzt bin ich ganz nervös. Ich muss eh eigentlich gestern schon alles vorbereitet. Ich hab mal die Arschlochbrillen da. Wissen Sie, die Hurenhosen, diese Trainingshosen. Da muss ich schauen. Muss ich schauen. Ist deppert. 12 Minuten. Das ist ja ärger als beim Bundesheer. Ärger als der Maskenball seinerzeit beim Militär. In der Kaserne Götzendorf. Scheiße, Alter. Wenn ich da zu spät komm, krieg ich einen Anschiss. Oder ich muss das zahlen. Das ist zum Teufel. Das ist auch erst. Spät ist jetzt wieder? 2 Minuten. 2 Minuten da. Alter, warum ich da herumgesessen bin, ich Trottel, die Zeit verplempert mit deppertem Lesen. Weißt du, siehst du nach 35 Jahren, siehst die Scheiß an. Ich hasse diese Sportschuhe. Diese Sportschuhe, das sind eigentlich Turnschuhe für Häfeninsassen. War billig, waren sie für die dreiwöchige Kur gut genug. Machen da aber streng gegen die Scheiß. Kein Schürlöffel hab ich auch mitgenommen von daheim. Nein, ich Trottel. Nein, den Dreck da. Nein, da aufmachen. Das eins verstehe ich nicht. Schau, ja. Ich hab keine Zeit dafür. Aber da, schau, da haben sie das in der Mitte des Bandel da eingeklemmt. Das kriegst du nicht so leicht auf, den Scheiß. Erst. Watschen, du Verschissener. Erst. Alter, die Zeit rennt. Alter, das ist, bin ich schon auspumpt. Von der Stangelwanderung.